Das dritte Mal Dinner en Blanc am Schöppenteich. Was treibt Sie, das jedes Jahr jetzt zu organisieren? Ich denke, wer sich den Platz anschaut, wer sich das Wetter anschaut, der weiß, dass diese Veranstaltung an diesen Platz gehört. Und ich sehe mich jetzt auch selbst nicht als Veranstalter, sondern eher als Initiator. Ich erinnere die Bürgerinnen und Bürger von Taucha, dass genau eine Woche vor der Rocknacht das Weiße Dinner hier stattfindet. Und dieses Jahr freue ich mich, dass die Soul Acts mit dabei sind und das musikalisch unterstützen. Wir haben angerichtet, was gibt es denn Schönes? Es gibt Blätterteigtaschen, dann gibt es Muffins und Kirschkuchen und Johannisbeerkuchen. Hätte das zu Hause ja auch geschmeckt? Na, hier schmeckt es aber besser. Ist das der Grund, warum Sie hier sind, oder gibt es noch mehr Gründe? Nee, das ist bloß der Mittel zum Zweck. Nee, der Grund ist, dass mir das White Dinner war schon die letzten Jahre immer interessant. Dann hat man auch dieses Jahr schon gefragt. Und das ist so überraschend schnell passiert. Aber es ist ja schönes Wetter und dann kann man das auch kurzfristig organisieren. Mit wem seid ihr da? Ja, die Familie. Mit der Lena, unserer Enkeltochter, mit Freunden. Ja, damals haben wir gedacht, ach so, in unserer Nähe, so was Schönes müssen wir doch hin. Und da kamen wir mal hin und da hat uns das so gut gefallen und da hatten wir gesagt, da kommen wir mal wieder und bringen die Freunde mit. Und so sind wir heute mit Freunden da. Und wo kommen Sie her? Aus Mockau, Leipzig. Ja, wir sind Nachbarn. Ja, dann frage ich Sie gleich mal. Frau Nachbarin, aus Mockau, hat sich die Reise gelohnt bis jetzt? Ja, wir hatten ja voriges Jahr gelesen in der Zeitung, nach das Bild von den beiden gesehen und haben gesagt, also wir wollen auf jeden Fall mitkommen und es ist doch schön hier und die Sonne scheint, das ist schon mal ganz schön und wir finden das hier toll. Warum sollten die Taucher zum Weißen Dinner kommen? Weil es nichts Schöneres gibt, als beim Essen und Trinken zusammenzusitzen, zu schwatzen, sich auszutauschen und die Stadt zu genießen.